Heute möchte ich euch eine Übung zeigen, mit der ihr bei euren Schülern das Gefühl für einen kontinuierlichen Luftfluss beim Stoßen wecken könnt. Die kontinuierlich fließende Luft bildet ja die Grundlage dafür, dass die Zunge sich wirklich frei und ungehindert bewegen kann. Für die Übung braucht ihr einen Spiegel oder ihr nehmt einfach die Fensterscheibe. Es geht jetzt darum, mit dem Mundstück Luft an den Spiegel zu blasen, sodass dieser beschlägt, und dabei eine lange Linie mit der Luft zu zeichnen. Achtet dabei darauf, dass das Mundstück nah an den Spiegel gehalten wird, damit eure Schüler die Luft nicht forciert dagegen blasen, um ihn beschlagen zu lassen. So finden die Schüler erstmal das Gefühl für einen gleichmäßigen Luftfluss. Und super ist dabei natürlich auch, dass sie durch die Linie, die jetzt auf dem Spiegel entstanden ist, gleichzeitig eine bildliche Vorstellung von der stetig fließenden Luft entwickeln. Im nächsten Schritt geht es jetzt darum, einen Rhythmus durchs Mundstück zu blasen, aber immer noch mit der gleichen Zielsetzung. Am Spiegel soll eine lange Linie von Luft zu sehen sein. Allein schon durch die Aufgabenstellung werden die Schüler angeregt, die Luft immer weiter fließen zu lassen. Und schließlich bekommen sie auch sofort eine Rückmeldung, wenn sie auf den Spiegel schauen, sie sehen, ob eine Linie zu sehen ist oder nur einzelne Luftpunkte. Wenn die Schüler die Übung ein paar Mal so gemacht haben, dann können sie wieder ihr Instrument nehmen und den Rhythmus auf dem Instrument spielen. Die Luft wird jetzt beim Stoßen viel besser fließen. Und davon profitieren natürlich auch der Klang und die Präzision im Spiel. Wenn ihr wollt, könnt ihr die Übung auch noch um einen dritten Schritt erweitern. Dann könnt ihr die Vibration der Lippen noch mit einbeziehen. Und dann geht die Übung folgendermaßen. Und jetzt habt ihr eigentlich alles mit einbezogen, um was es beim Stoßen so geht. Die kontinuierlich fließende Luft, eine durchgängige Lippenvibration in Verbindung mit den erforderlichen Zungenbewegungen.